Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute zeige ich euch ein Rezept für Pasticcio, ein typisch griechischer Nudelauflauf mit Hackfleisch. Dafür als erstes einen großen Topf mit Salzwasser zum Kochen bringen, 400 Gramm Makkaroni ins kochende Wasser geben und 7 bis 8 Minuten oder nach Packungsanweisung bissfest garen. Die fertigen Makkaroni anschließend über einem Nudelsieb abgießen, kurz abtropfen lassen und dann zusammen mit einem guten Schuss Olivenöl zurück in den Topf geben, alles einmal gut umrühren und zur Seite stellen. Als nächstes habe ich hier je 3 bis 4 Zweige frischen Rosmarin und Thymian. Einfach gegen die Wuchsrichtung von den Stielen zupfen und mit einem Messer fein hacken. Dann eine große Zwiebel sowie 2 bis 3 Knoblauchzehen abziehen, ebenfalls fein hacken, und wenn das erledigt ist, eine große Pfanne mit einem Schuss Öl erhitzen, Zwiebeln und Knoblauch in die Pfanne geben und für 2 bis 3 Minuten unter gelegentlichem Wenden glasig anschwitzen. Als nächstes die Hitze etwas erhöhen, 750 Gramm Rinderhack in die Pfanne geben und das Hackfleisch für 5 bis 6 Minuten unter gelegentlichem Wenden krümelig anbraten. Danach kommen die Gewürze dazu, die Hälfte der fein gehackten Rosmarin-Thymian-Mischung, einen gehäuften Teelöffel Kumin, einen halben Teelöffel Zimt und eine gute Prise Salz sowie frisch gemahlenen Pfeffer. Alle Gewürze anschließend unterrühren und kurz mit anschwitzen und zum Schluss noch eine Dose gehackte Tomaten dazu gießen, die Tomaten ebenfalls unterrühren und die Pfanne danach vom Herd ziehen und zur Seite stellen. Als nächstes kümmern wir uns um die Bechamelsoße. Dafür zunächst 100 Gramm Butter in einen kleinen Topf geben, die Butter zum Schmelzen bringen, dann 100 Gramm Mehl dazugeben, Mehl und Butter gut miteinander verrühren, circa 1 Minute unter Rühren anschwitzen und wenn das erledigt ist, 500 ml kalte Milch sowie 250 ml Gemüsefond dazu gießen, alles klumpfrei miteinander verrühren, bei niedriger bis mittlerer Hitze zum Kochen bringen und für 2 bis 3 Minuten unter ständigem Rühren köcheln lassen. Die Bechamelsoße anschließend vom Herd ziehen, mit einer Prise Salz, Pfeffer und Muskatnuss würzen, außerdem 75 Gramm geriebenen Parmesan sowie 2 Eier dazugeben, alles gut miteinander verrühren, bis der Käse komplett geschmolzen ist. Und danach sind wir damit auch schon fertig. Jetzt etwa 1/4 der Soße zur Hackfleischmasse gießen, beides gut miteinander verrühren und danach kümmern wir uns noch um die Makkaroni, 2 Eier, die Hälfte der Rosmarin-Thymian-Mischung, eine gute Prise Salz und Pfeffer dazugeben, alles einmal umrühren und dann können wir den Auflauf schichten. Als erstes die Makkaroni in eine passende Auflaufform geben, gleichmäßig darin verteilen. Jetzt kommt die Hackfleischmasse dazu, einfach gleichmäßig auf der Nudelschicht verstreichen und danach nur noch die Bechamelsoße auf die Hackfleischschicht gießen, ebenfalls gleichmäßig darauf verstreichen und zum Schluss weitere 75 Gramm geriebenen Parmesan auf dem Auflauf verteilen und so kommt das Ganze dann in den vorgeheizten Backofen für 30 bis 45 Minuten bei 200 Grad Ober-Unterhitze, bis der Käse geschmolzen ist und alles eine schöne goldbraune Farbe angenommen hat. Den fertigen Nudelauflauf anschließend aus dem Ofen holen, vor dem Servieren noch ca. 15 bis 20 Minuten stehen lassen, so lässt sich der Auflauf später besser schneiden und danach
auf Tellern verteilen, eventuell mit etwas fein gehackter Petersilie garnieren und genießen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen. Bis zum nächsten Mal.